though some have changed, some forever, not for better, some have gone and some remain. All these places have their moments. With lovers and friends, I still can recall. Some are dead and some are living. In my life, I've loved them Liebe Clara Westhoff, an jenem Abend, als wir zusammen im kleinen blauen Esszimmerchen saßen, sprachen wir auch von anderen Dingen. Im kleinen Häuschen würde Licht sein, eine sanfte verhüllte Lampe, und ich würde an meinem Kocher stehen und ihnen ein Abendbrot bereiten. Ein schönes Gemüse oder Grütze, und auf einem Glasteller würde schwerer Honig glänzen, und kalte, elfenbeinreine Butter würde auf der Buntheit eines russischen Tischtuchs ruhig auffallen. Brot hätte da sein müssen, starkes, korniges Schrotbrot und Zwieback. Und auf langer, schmaler Schüssel etwas blasser westfälischer Schinken, von Streifen weißen Fetts durchzogen, wie ein Abendhimmel mit langgezogenen Wolken. Zum Trinken stünde der Tee bereit, goldgelber Tee in Gläsern mit silbernen Untersätzen, leisen Duft ausatmend. Jener Duft, der zu der Hainburger Rose klang und der auch mit weißen Nelken oder frischer Ananas klingen würde. Große Zitronen, in Scheiben geschnitten, senkten sich wie Sonne in die goldige Dämmerung des Tees, ihn leise durchleuchtend mit ihrem strahligen Fruchtfleisch. Und seine klare, glatte Oberfläche erschauert von den steigenden Säften. Rote Mandarinen müssten da sein, in welcher der Sommer ganz klein zusammengefaltet ist, wie ein italienisches Seidentuch in eine Nussschale. Und Rosen wären um uns. Hohe, welche sich von Zweigen neigen, und liegende, die leise ihre Häupter heben, und solche, die wandern von Hand zu Hand, wie Mädchen in einem Tanzspiel. So träumte ich, ihr Rainer Maria Rilke.